Das gibt es jetzt zu gewinnen. Durch das offizielle Pokémon-Weltmeister-Quiz, das ich vorbereitet habe. Beziehungsweise aus der Endzone aus dem Jahr 2000 geklaut habe. Ich bin ready, Tommy. Ich bin ready. Und der, der das Pokémon-Quiz gewinnt, ist offizieller Pokémon-Weltmeister und gewinnt diesen Sack minus Pikachu voller Pokémon-Goodies aus dem Pokémon Center DX in Tokio. Jetzt würde es vielleicht Sinn machen, wenn wir den Platz tauschen. Wenn jemand das Gefühl hat, die richtige Antwort zu kennen, auf einen Pikachu hauen und die Antwort zu sagen. Ist ungefähr gleich weit weg von allen. Ist es fair? Das ist fair. Hauen dann auf einen Pikachu, um zu schauen, ob es funktioniert. Das ist nicht hauen. Das geht nicht. Du musst Pikachu holen. Also gut. Wenn es nicht registriert, seid ihr selber die schuld. Ich kann schon mal voraussagen, dass ich 0 Punkte werde haben. Vielleicht auch nicht. Weil es Wie viele Fragen gibt's? ist eine spezielle Form von Pokémon-Quiz. Es gibt Fragen. Nachdem dass wir die Fragen durch haben, werde ich die Fragen nochmal stellen, aber jeweils nur ein Wort aus dieser Frage stellen. Okay. Und ihr müsst dann auswendig die Antwort kennen, die wir vorher aufgelöst haben. Es wird alles Sinn machen, wenn wir es machen. Ihr bekommt eine Frage und drei Antwortmöglichkeiten jeweils. Gegen welche Elementklasse hat ein Geist-Pokémon im Kampf die geringste Chance? Nein, Er sagt noch die Lösung. Ja. Zuerst. Wieso sagst du die Lösung? Nein, er sagt Es gibt drei Antwortmöglichkeiten. Aha. Flug, Boden, normal. Normal. Richtig. Gibt es jetzt einen Punkt für den? Es gibt einen Punkt, ja. Wofür steht die Abkürzung KP im Spiel Pokémon Rote Blaue Edition? Karatepunkte, Kraftpunkte, Kampfpunkte. Kampfpunkte. Falsch. Kraftpunkt. Ja, also ich hab gedrückt vorhin. Stimmt. Kraftpunkt. Mhm. Richtig. 1-1 zwischen euch zwei, du hast no, schäm dich. Ist auch nicht. Hello, darkness, my old friend. Welches dieser Pokémon findet ihr nur in der roten Edition in freier Wildbahn? Elektek, Pinsir, Simsala. Pinsir. Falsch. Elektek. Richtig. Okay. Verdient. Hure verdient. Welches Pokémon trägt die Nummer 135? Aquana, Blitza oder Flamara? Normal. Falsch. Ah nein. Sie wissen auch die Antwort schon nicht mehr. Sag noch eins, zwei Antworten. Nein, das ist vorbei. Ja, Aquana oder Blitzer? Blitzer. Richtig. Wie viele technische Maschinen, TM, gibt es jeweils in Pokémon Rot-Blau? 40, 50, 60. Boy. Technische Maschinen sind Attacken, die Pokémon lernen können. 15. Richtig. #verdient. Zum Vergleich, in Sonne-Mond gibt es 100. Krass. Zu welchem Pokémon entwickelt sich Kakuna weiter? Smetbo, Bibor, Omot. Bibor. Richtig! Wilde Abras sind kaum je zu fangen, weil sie mit einer speziellen Attacke fliehen. Mit welcher? Teleport, Psychokinese, Konfusion. Teleport. Ertu war ein bisschen früher gewesen, würde ich sagen. Punkt für den Ertu. Ich sneak immer so unten rein, also wenn du die Hand so offen hast. Also jetzt, in dem Fall neue Regeln, Hänge müssen vom Tisch weg. Oh shit. Oh, nicht, nein, nicht über dem Tisch, einfach weg vom Tisch. Nein, das ist über dem Tisch hier. Über dem Tisch. Shit's getting real. Ja. Ja, es geht um etwas. Ja. Es geht wirklich um Schau, wie schwer das der Sack ist. Der hat Siehst du, wie schwer das er ist. Welches dieser drei Pokémon ist das längste? Onix, Garados, Dragonir. Onyx. Richtig. Onix ist 8,8 Meter, Garados 6,5, Dragonir 4,0. Darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Wie heißt der Heimatort von Ash in der roten-blauen Edition? Azuria, Alabastia, Alhambra. Alabastia. Richtig. Mit welchem Level entwickelt sich Amoroso zu Amoraptor weiter? 99, 101 oder Amoroso ist die Endstufe. Amoroso ist die Endstufe. Ja. Da holt jemand auf. Okay, was für ein Pokémon lässt Sabrina, die Arenaleiterin von Saffronia City, für sich kämpfen? Wasser-Pokémon, Flug-Pokémon, Psycho-Pokémon. Psycho. Ach so, ah, fuck. Ja, Ah. Ich bin nicht würdig, den Preis zu gewinnen. Okay. Und jetzt machen wir das gleiche Spiel nochmal mit einem Wort und ihr müsst die Antwort auswendig wissen. Macht das Sinn? Es wird Sinn machen, wenn wir es mal machen. Also, das erste Wort oder die erste Frage ist jeweils. Was war die Antwort auf jeweils gewesen? Ja, 50. richtig. Nice! Yassin macht den Punkt. Damn, Bro. Nice. Kannst du noch die Frage vorlesen? Wie viele technische Maschinen gibt es jeweils in Pokémon Rot-Blau? Ich habe das Wort jeweils immer sehr stark betont, als ich es vorgelesen habe. Falls ihr es Jetzt sind wir gemerkt alle bei habt. 4 Punkten. Hä? Ja, auch bei 4 Punkten. Hure spannend. Fuck, Mann. Also, das haben wir durch. Kokuna. Bibor. Richtig. Attacke. Teleport. Richtig! Was habt ihr für ein fucking Gedächtnis? Das längste. Onyx. Richtig. Fuck! 135. Ja. Aqua irgendwas. Katz. Falsch. Aha, Blitzer. Richtig. Okay, ah, Das ist eine dumme Antwort von Wildbahn. Elektra. Falsch. Ah. Elektrik. Ja. Richtig. Ah, so eine Scheiße. So eine Scheiße. Wofür? Das ist ganz am Anfang gekommen. Kraftpunkt. Richtig, Kraftpunkte. Die Frage ist zweimal richtig. Elementklasse. Psycho. Nein. Aha. Normal. Richtig. Zwischenstand ist Oli 5, Yassin 6, Erdu 8. Also, ich muss schnell schauen, dass ich nicht falsch mache. Genau hier. Ash. Albastia. Wie? Albastia. Kannst du buchstabieren? So ein bisschen shaky gewesen. Alabastia. Richtig. Gut, nachher Level. Endstufe. Richtig. Ich muss ein bisschen so drehen. Easy. Gleichstand zwischen Yassin und Erdu. Wie viele Fragen sind es noch? Es hat noch eine Frage. Du musst einfach reinpassen. Es hat noch eine Frage, Leute. Okay, seid ihr parat? Ja. Kämpfen. Psycho. Richtig. Erdu gewinnt mit 9 Punkten. Es tut mir leid. Ja, ist verdient. Ist Jetzt verdient. gibt es auch noch dieses episches Unboxing, würde ich sagen. Erdu gewinnt mit 9 Punkten und ist offizieller Pokémon-Weltmeister. Ich möchte gerne all meinen Lehrern danken. Und meiner Mutter. Und gewinnt den Sack aus dem Pokémon Center. Okay. Darf ich unboxen? Du tust unboxen, ja? Eventuell lässt du so teilhaben. Nein. Nicht? Okay. Gâteau au Chocolat. Wie fühlt sich das an als Weltmeister? Ich habe aus deinem Glas getrunken, es tut mir leid. Ich weiß nicht, was es ist, aber... Ja, es heisst Schokokuchen. Ja. Ja. Bist du so gütig zu teilen? Hast du schon mal Schokokuchen aus so einer Verpackung? Merci. Ja, sehr gerne. Oh, das ist wirklich Schokokuchen. Verdammter Schokokuchen. So fühlt sich also Sieg an. All I do is win, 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 no matter what. Oh, geil. Nanoblock Pokémon. Nanoblock. Fragt sich, ob ich in den verbleibenden 3 Minuten noch zusammensetzen kann. Das ist die Challenge. Ja, nee. Wenn du das nicht schaffst, bist du nicht Die würdig. sind wirklich hure, also die sind challenging, ne? Und jetzt noch aus. Oh, ich sag, oh, so geil, der Sticker. Den gönne ich mir. Plus noch Vulcano. Vulcano. Was ist jetzt hier drin? Ja, keine Ahnung, wahrscheinlich Mintbonbons oder so. Bara. Bara. Ich muss schon drehen, wäre schon drin. Ich es näher auf. Die grösste Challenge von heute, das aufzumachen. Keine Chance. Mir wird schon weh, ja. Ja, ohne Scheiß. Keine Chance, Alter. Jetzt fühlen wir drei, wie fast richtig kann Geil, merci viel mal. Was kann ich wirklich nicht auftun? Was ist los? Rutschige Hände vor allem. Sag, ich behalte im Fall sogar einen Plastiksack. Den kannst du auch gerne behalten. Ja, das war es vom Pokémon Center Quiz Special. Ich hoffe, es hat Spass gemacht. Schaut die anderen Episoden von unserem Japan Special. Wenn ihr die noch nicht gesehen habt, liket, kommentiert, subscribet, alles, was nötig ist, um uns fröhlich zu machen. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Tschüss zusammen. Merci vielmals fürs Zuschauen. Tschüss!